Die Börse ist gefallen, wir sind schon geirrt. Viele haben zu hohe Polis kassiert. Die Menschen sind weg, mein Konto ist leer. Ich habe kein Vertrauen in die Banken mehr. Ich will trotzdem lachen. Come on! Auf allerliebsten würde ich dir Ravioni kochen. Doch der Würstebüchner ist mir leider abgefrochen. Spaghetti ist auch fein, doch ein bisschen kompliziert. Wenn ich dich nicht allwette krieg, bin ich zu viel einfussiert. Jetzt kommt Gitarre-Toro! Fertig,vii zu viel Fertig. räumpss Sieg von Kroh-Ros Sieg von Kroh-Ros Sieg von Kroh-Ros Ja!